Hallo und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Flive Universe Video. Heute mit einer Menge interessanter Themen. Neues Speedset, neues Wochenend-Upgrade-Event, neues Event-Event, Patch Notes und ein neuer Code tatsächlich mit Gratis-Items. Zuallererst das CS-Set Forest Spirit nennt sich das Ganze. Und auch wenn es jetzt nicht meinen direkten Geschmack sehr trifft, wobei ich sagen muss, dass das rechteste Set, das grün, schwarz, gelb oder, keine Ahnung, beige, finde ich eigentlich schon ganz nett. Und grundsätzlich finde ich es jetzt vom Design her eigentlich auch gar nicht so bad. Ich muss sagen, ein bisschen weird sehen die Beine von den Charaktern aus, von den weiblichen. Ich finde Flive Character generell nicht besonders attraktiv, grundsätzlich. Deswegen, ja, ist hier, glaube ich, gar nicht so vorteilhaft, dass die Beine nicht so wirklich bedeckt sind. Sieht irgendwie weird aus, keine Ahnung. Also, vielleicht liegt es an den Screenshots, vielleicht sieht es in-game ein bisschen besser aus. Aber irgendwie sieht das weird aus. Keine Ahnung. Und, ja. Aber generell dachte ich eigentlich, dass das relativ gut einkommen würde. Aber heute im Stream war die Meinung wohl ziemlich negativ tatsächlich. Weiß jetzt nicht zu den Fluggeräten, zu denen sind wir gar nicht wirklich gekommen. Aber ja, das Set war gar nicht so super beliebt jetzt im ersten Eindruck anscheinend. Ich denke trotzdem, dass es sich gut verkaufen wird, weil ich sehe jetzt eigentlich nicht wirklich, warum es nicht beliebt sein sollte. Aber wie gesagt, das sieht ja jeder immer ein bisschen anders. Es ist sehr subjektiv, also muss man auch immer aufpassen. Man selbst kann etwas übelst abhaten und es kann trotzdem extrem beliebt sein. Und andersrum geht es natürlich genauso. Man selber kann etwas übelst feiern, aber niemand außer dir feiert's. So ist das halt manchmal. Genau. Ja, mal gucken. Dann haben wir endlich das Schmuck-Upgrade-Event Enhanced Upgrade Accessories. Dieses Wochenende, Freitag 0 Uhr bis Sonntag 23:59 Uhr, 27. Juni bis 29. Juni geht das Ganze. Und ja, mehr gibt es dazu eigentlich nicht zu sagen. Ist halt hier längst überfällig gewesen, muss man sagen. Die meisten Leute haben, glaube ich, aus Verzweiflung, aus Notdrungenheit schon längst geupgradet. Ich weiß, ich will hier nichts unterstellen. War halt einfach sehr ärgerlich, dass sie das Schmuck-Upgrade-Event quasi direkt vom FEC gestartet haben, 2 Wochen vorher. Entsprechend ja, die übliche Wartezeit auf ein Event, bis es zweimal stattfindet, ist 2 Monate. Das mag sein. Aber wir hatten auch 3 oder 4 XP-Events während dem FEC bisher, auch wenn vielleicht eins davon ein Entschädigungsevent war, ist egal. Also ich sag mal so, die Möglichkeit, es etwas früher zu starten, wäre auf jeden Fall da gewesen. Und es gab definitiv ein paar Wochenend-Events, die ziemlich unnötig waren. Stone Rain. Also man hätte es auf jeden Fall früher machen können. Aber wollte man wohl, aus welchen Gründen auch immer nicht. Aber ja. So ist das halt manchmal. Jetzt ist auf jeden Fall am Start. Mir bringt es absolut gar nichts. Ich habe kein Geld und auch keine A-Products. Aber für alle anderen, die Geld und oder A-Products haben, viel Glück und Spaß beim Upgraden. Ja, dann Whole New Substance Event. Dieses Event hat schon mal stattgefunden in einer anderen Form. Da hieß es anders und ja, keine Ahnung, hat vielleicht minimal anders. Ne, ehrlich gesagt nicht. Ich bin mir relativ sicher, dass das actually Copy-Paste tatsächlich ist, weil genau diese Eventbeschreibung habe ich schon mal gesehen. Und ja, ist eines der langweiligsten Events, was überhaupt möglich ist. Das heißt, du tötest einfach nur Monster und droppst Items. Diese Items sind zeitgleich auch Boxen, in denen Lifestyle-Materialien drin sind. Abhängig von Glück bekommt man entweder A-Tier, B-Tier, C-Tier, D-Tier-Materialien mit der entsprechenden Wahrscheinlichkeit, seht ihr hier. Und da sind dann halt die verschiedenen Upgrade-Materialien drinnen. So, klingt jetzt erstmal nicht schlecht. Und wenn man 10 Experiment Material Boxen zum Bürgermeister-NPC bringt, Bürgermeister einer beliebigen Stadt kann man machen, bekommt man 2 Mayor's Appreciation Gift Boxen. Und was bekommt man aus der Mayor's Appreciation Gift Box? Naja, weitere Prozentchancen, weitere Random Rewards. Goldwalk Select B, das ist ein Power-Up, was ATK, magische Kraft oder Verteidigung geben kann. Power Vital Drink oder Refresher A, also da muss ich sagen, das ist der größte Schmutz überhaupt. Ich weiß nicht mehr ganz genau auswendig, was es macht, aber ich glaube 10% verringerte MP und FP-Verbrauch oder so. Das ist so ziemlich das schlechteste Item im Spiel. Ich weiß überhaupt nicht, warum das überhaupt als Belohnung angeboten wird. Das ist literally schlechter als eine Random Cotton Candy Box. Und dann haben wir noch Fishball Select Box, was wiederum das gleiche ist wie Cotton Candy.
lediglich randomized. Das heißt, du wählst quasi Fishboy White zum Beispiel. Die Farben sind die gleichen wie bei der Zuckerwatte. White Cotton Candy bringt Magiebeschleunigung. White Fishboy bringt auch Magiebeschleunigung. Nur wenn man eine White Fishboy Selectbox auswählt, also dann kann man sich zum Beispiel White Fishboy aussuchen, den muss man dann öffnen und darin wiederum sind auch Random Rewards drin. Also nicht random, aber halt verschiedene Tiers, also verschiedene Stufen von den Fishboys. Die größte Stufe ist 5% Cast Time, die schlechteste 1% Cast Time, um in dem Beispiel zu bleiben. Ja, und das war's. Das heißt, entweder ihr holt euch Lifestyle Rewards, also Lifestyle-Materialien, die man braucht, um zu craften, die ihr wahrscheinlich nicht braucht, indem ihr die Boxen öffnet. Oder ihr sammelt die Boxen, gebt sie dem Bürgermeister und bekommt Power-Ups, die, naja, ehrlich gesagt nicht allzu krass sind. Und das ist das ganze Event. 2 Wochen lang. Weiter geht's mit der Game Version 1.4.8 Patch Notes. Letztendlich haben sie das schon in den Maintenance-Ankündigungen geschrieben, dass es Lifestyle-Improvements geben würde. Das allererste ist, es gibt eine neue Quest für Livy, die einem einen neuen Lifestyle Mastery Bag geben wird mit 32 Slots für Lifestyle-related Items. Also damit ist für die Leute, die das Lifestyle-System bisher genutzt haben, das Leben wahrscheinlich ein bisschen leichter. Ich habe die Quest ehrlich gesagt noch nicht gemacht, ich kann es euch gar nicht zeigen, aber ja, hat man halt einfach dann Lagerplatz eben nur für Lifestyle-Items, also bringt nichts für sonstige Items, nur für Lifestyle. Und alles andere bezieht sich dann eigentlich nur noch auf das Ranking-System. Und bevor wir uns das angucken, würde ich sagen, müssen wir uns grundsätzlich nochmal angucken, was das Ranking-System überhaupt ist. Das hier sind die Patch-Notes von Battle for Madrigal, wo das Ganze eingeführt wurde. There's a weekly ranking of mastery points for all the competitive players out there. Rankings will be based on the cumulative mastery amount you have obtained and will reset every Monday at midnight server time. Ranking within the top 5 in a week will reward you with a special title as well as Masters Chip Rewards. Heißt also, wenn man sich hoch im Ranking platziert, bekommt man zusätzliche Belohnungen. Master Chips kann man benutzen, um zusätzliche Materialien zu kaufen. Und der Titel, den braucht man wiederum, um gewisse, hier steht some High-End Production Recipes will require these special titles, so best of luck. Also kann sein, dass man den Titel gegebenenfalls für etwas Bestimmtes braucht. Dann ist es so, wenn du mehr als 100.000 Mastery hast, musst du mindestens 100 Mastery in dieser Woche verdienen. Ansonsten wirst du 10%, ja, 10%, also 10.000 in dem Fall, am Ende des wöchentlichen Resettes verlieren. Und dieses System soll da effektiv die Wirkung haben, dass Leute nicht einmal viel farmen können und dann quasi einfach in der Top-Ranking chillen, permanent den Titel, permanent die Mastery-Chips abfarmen und damit anderen Leuten quasi die Motivation nehmen oder überhaupt die Chance nehmen, jemals in dieses Ranking reinzukommen. Genau. Und diese Strafe, wo man diese Punkte verliert, wird immer stärker, dass man bei 1 Million Mastery muss man dann wöchentlich 1000 Mastery neu dazu bekommen und bei 10 Millionen Mastery, danke, das sind sehr realistische Zahlen, Gala, wahrscheinlich hat irgendjemand 10 Millionen Mastery, verliert man dann 5000, muss man 5000 machen, sonst verliert man auch wiederum 10 Millionen, in dem Fall dann 1 Million Mastery. Um sich mal vorstellen zu können, wie viel ist denn 1 Million Mastery, von welchen Zahlen reden wir denn hier? Hiervon reden wir. Ich bin jetzt auf Borodeng im Ranking. Bei Herb Gathering ist der erste 11.000. Woodcutting 53.000, der zweite bei 8.000. Mining 73.000. Fishing zugegebenermaßen 317.000. Wirkt recht viel, aber wisst ihr, was daran nicht krass ist? Das kann man AFK machen. Also Fishing ist quasi, du kaufst dir die Angel und dann stehst du ein bisschen AFK rum und dann musst du halt alle x Minuten mal auf den Bildschirm gucken und eine neue Angel auspacken oder einen neuen Fishing-Prozess starten und das war's. Also Fishing kann man halbwegs semi-AFK machen, ist also wirklich nicht sehr beeindruckend. Cooking 85.000, Alchemie 8.000, Carpentry 7.000 und Smithing 18.000. Ja, und jetzt gehen wir zurück in die Patch Notes und die sprechen hier von bis zu 10 Millionen.
Es wird niemals in der Geschichte dieses Spiels jemals jemanden geben, der 10 Millionen Mastery erreicht. Und ich verstehe auch nicht, warum es das überhaupt gibt. Wer zum Teufel hat sich ausgedacht, dass die Mastery bis 10 Millionen geht? Ihr wisst, glaube ich, nicht, wie viele Stunden man dafür investieren müsste. Ich weiß es selber nicht. Und ich glaube, die Entwickler wissen es auch nicht. Aber es sind Tausende. Und das versichere ich euch. Also niemals im Leben wird jemand 10 Millionen Mastery-Punkte haben. Allein auch 100.000 ist Wahnsinn. Genau. Ist aber egal, das sind diese permanenten Rankings jetzt gewesen. Wir haben jetzt ja diese Weekly Rankings und gut, da ist momentan auf Borodeng natürlich absolut tote Hose. Ich glaube, hier war nichts über ein paar hundert. Ja, doch, Fishing 1800, aber ja, 60, 20, 100, also ja, basically nicht existent. Sieht man halt auch wieder gut daran, warum ist Fishing hier mit 1800 so weit vorne? Ja, weil man es halt AFK machen kann, ist auch nichts gegen den Spieler oder so. Und alles andere, was man tatsächlich aktiv machen muss, zack, boom, plötzlich passiert gar nichts, so ungefähr. Und ja, das ist schon irgendwie ein bisschen bescheuert, wenn man drüber nachdenkt, muss man einfach sagen. Und ja, nur zum Verständnis. So, und was haben sie jetzt geändert? Sie haben jetzt Folgendes geändert. Also, die Existing Mastery Rankings sind jetzt eben das Total Mastery Ranking, das was wir uns gerade angeguckt haben. Und die Weekly Mastery Rankings sind jetzt das neue System. Dann haben wir es jetzt so, dass man das Ranking auf 100 erweitert hat und auch die Belohnungen auf 100 erweitert hat. Und jetzt gibt es verschiedene Belohnungsstufen für die Ränge. Platz 1 bis 5, 6 bis 10, 11 bis 50, 51 bis 100 kriegen immer die gleiche Belohnung zum Beispiel. Und auch die Penalties, also die Mastery Decreases, sind folgendermaßen: Mastery 100.000 und höher, also das, was wir uns gerade schon angeguckt haben, mit dem alten System in Anführungszeichen, muss man quasi 5.000 Mastery bekommen in der Woche, ansonsten verliert man 10%. Wenn das nicht erreicht wird am Montag, dann bei Mastery 500.000 muss man 1.000 bis 10.000, achso, nee, genau, 100 bis 5.000, 1.000 bis 10.000 bekommen, sonst hat man eine 15% Penalty und bei 1 Million ist es 5.000 bis 20.000, sonst verliert man bis zu 20%. Aber hier wieder auch, ich meine, hier sprechen sie nicht mehr von 10 Millionen, glücklicherweise, sondern nur noch von 1 Million. Also Mastery 1 Million und höher, also bei 20.000 sind wahrscheinlich die 10 Millionen gemeint, aber es ist einfach so unrealistisch. Also ich weiß nicht, wie es auf anderen Servern aussieht, müsste ich mir jetzt bei jedem anderen Server anmelden und nachgucken. Aber ich bezweifle mal ganz stark, vor allem bei den Sachen, die man aktiv machen muss, also anders als Phishing, dass auch nur irgendjemand in der Nähe von diesen Zahlen ist. Also es ist komplett, ich weiß gar nicht, warum man sich, also es ist Wahnsinn, dass dieses ganze Decrease-System überhaupt erst bei 100.000 anfängt. 100.000 allein schon ist Wahnsinn. Das ist so viel. Man sieht es ja, das Einzige, was überhaupt jemand auf Borodeng über 100.000 hat, und das in den Total Masteries, ist Phishing, weil es AFK geht. Also es ist Wahnsinn, was die hier für Vorstellungen haben. Und das sind die Verbesserungen, von denen sie gesprochen haben. Also sie haben nicht das Lifestyle-System leichter gemacht, zugänglicher, mehr Belohnungen, weniger sehngebunden, günstigere Werkzeuge. Nein. Zeitinvestment verringern. Nein. Das Einzige, was sie verändert haben, ist, dass das Ranking stärker bestraft, wenn man nichts tut. Und dass das Rangsystem quasi auch über die 1 bis 5 hinausgeht und man jetzt halt die kompletten Top 100 quasi trackt sozusagen mit dem Reward-System und da halt die Leute quasi also nicht nur die Top-Performer belohnt werden, sondern halt alle, die sich da irgendwie halbwegs aktiv mit befassen sozusagen. Und das war's aber. Und ich weiß jetzt echt nicht, also ich bin jetzt nicht in der Lifestyle-Community drinnen, falls es sowas überhaupt gibt. Ehrlich gesagt bezweifle ich das stark, weil es machen so wenige Leute. Klar, es mag schon eine kleine Nische geben, aber die muss so verdammt klein sein, dass ich niemanden kenne, der sich darin befindet. Und ich kann mir nicht vorstellen, dass der Hauptkritikpunkt
das war. Also sicherlich war das einer der Kritikpunkte, 1000%ig, das auf jeden Fall schon. Also es liest sich schon so, als wäre es auf jeden Fall eine Verbesserung. Aber alle Dinge, die ich persönlich an dem Lifestyle-System nicht so gerne mag, davon wurde nichts verbessert. Also mein Hauptkritikpunkt ist, die Kosten der Werkzeuge ist monumental. Vor allem, wenn man bedenkt, dass man größtenteils das Lifestyle-System für sich selber nutzt, da in der Regel alles sehengebunden ist. In der Regel heißt nicht immer, aber vor allem am Anfang hast du eine niedrige Chance auf Great Success. Great Success ist die einzige Chance auf ungebundene Items. Also da musst du erstmal reingrinden, um überhaupt die Chance auf Great Success zu haben. Das kostet alles Geld, es kostet unfassbar viel Zeit. Und wie gesagt, diese Mastery-Zahlen für die Rankings und so sind einfach sowas von jenseits. Also man macht sich hier ernsthaft Gedanken, Mastery 1 Million bis 10 Millionen. Darüber machen sich die Entwickler Gedanken, obwohl es wahrscheinlich keinen Menschen gibt, der 1 Million Mastery hat, außer vielleicht bei Phishing. Ich meine, es gibt bestimmt irgendwo auf irgendeinem Server jemanden, der bei Phishing 2 Millionen hat. Ja, wow, super Glückwunsch. In dem einzigen Ding, was man AFK machen kann, hat jemand 2 Millionen. So, und darüber machen sie sich Gedanken, aber nicht darüber, dass es zu teuer ist oder dass einfach die Tatsache, dass alles gebunden ist oder auch die Power-Ups, die man sich da craften kann, gehen immer beim Tod immer verloren. Also Fishball zum Beispiel, wenn du stirbst, ist weg und so. Lauter solche Probleme, die Leute davon abhalten, sich damit wirklich zu befassen oder wo Leute halt von vornherein sagen, ja, das gefällt mir jetzt irgendwie nicht so gerne oder nicht so gut, mag ich nicht so gerne. Da passiert nichts erstaunlicherweise und das verstehe ich halt ehrlich gesagt nicht, weil für mich das halt absolut logisch ist, dass man sich erstmal mit den Hauptkritikpunkten befasst. Und ich finde halt dieses Ranking-System sicherlich auch definitiv ein Kritikpunkt wert gewesen, aber vor allem halt für Leute, die sich schon damit beschäftigt haben. Aber das war es halt auch. Ne? Das war eher einer der wahrscheinlich kleineren Kritikpunkte, weil ich meine, grundsätzlich diese Titel zu bekommen und so weiter, natürlich ist es teilweise vielleicht wichtig, aber du musst ja die Leute erstmal dazu bewegen, überhaupt sich für das System zu interessieren und das erreicht man so halt einfach nicht. Also finde ich hier grundsätzlich etwas schade. Genau. Und dann haben wir noch einen neuen Coupon-Code, den man einlösen kann mit Flyfuni Verse E111. Und was bekommt man davon? Eine FEC Compensation Box, 5 mal Death Upcast Stone, 10 Potion Box, 3 Activision, 2 Scroll of Velocity, 5 Upcast Stones und 10 mal Bullhams dann. Das Ganze kann man einlösen bis zum 10. Juli 2025 und man kann ihn nur einmal pro Account einlösen. Ja, das ist natürlich ganz nett, muss man sagen, wobei 10 Bullhams dann ein bisschen Troll ist, ehrlich gesagt. Das wirkt ein bisschen random, die Item-Zusammenstellung. Aber kann man sich nicht beschweren, Gratis-Items sind gerade Gratis-Items. Vor allem theoretisch ist das, glaube ich, im Wert von fast 1000 F-Coin oder so. Also ist definitiv nicht schlecht oder auf jeden Fall 500 F-Coin, whatever. Ist nicht schlecht. Genau. Und wie gesagt, einlösen bis zum 10. Juli. Der Code ist auch zu kopieren auf Twitch. Link in der Videobeschreibung. Außer seinen Code, falls ihr ihn mal zwischendurch nochmal brauchen solltet. Ja, und das waren so die News von gestern. Hatte gestern leider keine Zeit, war nicht daheim. Ja, alles in allem ganz interessant, aber achso, by the way, hier noch quasi we'll keep you updated with various upcoming FWC events, including PvE and PvP content. We hope you stay tuned and continue enjoying the experience. Also es wird wohl bald mal eine Ankündigung zum PvE und PvP Event geben, was ja eigentlich der Grund für den FEC-Server ist. Das wissen immer viele Leute gar nicht. Den meisten Leuten geht es ja auch überhaupt nicht darum, aber eigentlich geht es ja um dieses fette Turnier, $110.000 Preisgeld und so, was so gut wie niemand auf dem Schirm hat und niemals redet jemand irgendwie darüber. Klar, weil die meisten Leute nicht mitmachen, ist schon klar, aber das ist eigentlich der Grund, warum der Server existiert. Aber ja, wird wohl bald mal eine Ankündigung dazu geben. Und ja, dann haben wir eigentlich alles durchgesprochen. Ich sage danke euch fürs Zuschauen. Ich würde mich sehr über ein Like, Kommentar, ein Abo von euch freuen und ich hoffe, dass wir uns auch im nächsten Flyf Universe Video wiedersehen. Twitch-Link in der Videobeschreibung, tägliche Flyf Livestreams. Wie immer, check it out. Haut rein und ciao, ciao.